Über das Oktoberfest. Auf Münchens Höhen lädt die Stadt wieder zum Saufgelage ein. Hendl und Brezen machen satt und Normas passt immer rein. Die Gäste strömen wieder von Roma bis Pamplona und holen sich als Souvenirs Pihumpen und Corona. Die Krüge hoch, das Bier schmeckt edel, die Musi dröhnt dir in den Ohren, der Gerstensaft flutet den Schädel. Es fühlt sich an wie neugeboren. Die Lady in dem Dirndlfetzen dreht sich im Kreise wie ein Döner, will sich partout nicht zu dir setzen und wird mit jedem Maßkrug schöner. So langsam schwinden dir die Sinne, göbelst der Lady in den Ausschnitt und stolperst in die Abflussrinne. Das war ja nun dein großer Auftritt. Du lehnst benebelt an der Wand, das letzte Bier bleibt heute stehen. Es meldet sich der Restverstand und meint, es ist jetzt Zeit zu gehen. So wird es Zeit fürs Bettgestell und darmgestützter Peristaltik. Es dreht sich wie im Karussell, du füllst die heimische Keramik. Der Magen streikt, die Leber auch. Man schwört sich selbst nie wieder. Doch setzt man sich auch nächstes Jahr. Es ist halt Brauch hier nieder.